Ich ging im Walde so für mich hin, Und nicht zu suchen, das war mein Sinn. Im Schatten sah ich ein Blümchen stehen, Wie Sterne leuchtend, wie Äuglein schön. Ich wollt es brechen, da sagt es fein, Soll ich zum Welken gebrochen sein? Ich grubs mit allen den Würzlein aus, Zum Garten trug ich's am hübschen Haus, Und pflanzt es wieder am stillen Ort, Nun zweigt es immer und blüht sofort.